Also ich finde eigentlich Mobbing gar nicht cool, weil sonst hast du irgendwie Angst vor diesen Leuten. Dann kann man sich eigentlich nicht mehr gut konzentrieren und denkt nur noch an das Mädchen. Ich würde dann am liebsten daheim bleiben. Ich bin Kaisa, ich bin 10, ich bin in der 5. Klasse und ich werde in der Schule gemobbt. Ich bin Milena und ich bin 10, ich gehe in die 5. Klasse und ich bin an der Kaisa ihre beste Freundin. Bei mir hat es in der 3. Klasse angefangen, wo ein Mädchen neu zu uns gekommen ist. Und seitdem ist sie eigentlich immer fies zu mir. Dort, wo die Neue gekommen ist, haben sie ihre blöde Wörter gezeigt und sie amigs gezupft. Oder wenn das Mädchen bei der Kaisa beim Tisch vorbeigelaufen ist und ihr eine Flatter gegeben hat oder am Kopf geschlagen hat. Sie hat es immer öfters gemacht und dann auch mehrmals hintereinander, also mehrmals am Schultag. Ich denke einfach so, wieso kann man so etwas machen? Wenn jemand auf sie losgeht oder halt eben blöde Sachen macht, kann ich denen sagen, hört auf, weil es ist nicht lustig. Sie sagt dann, musst keine Angst haben, weil sie macht das nur aus Ärgerlichkeit, weil sie mich will ärgern, weil sie auf irgendetwas neidisch ist. Mir macht's Mut, weil sie mir zur Seite steht. Ich finde wirklich, man soll über Mobbing reden, weil dann haben wir vielleicht mehr Unterstützung von anderen Personen. Wenn du zuhörst, ich habe einen Tipp, hol dir Hilfe. Mobbing ist nicht schön.